Geheimnis des Wachstums. Eine Gegenwart. Es gibt nur unsere. Diese eine, die sich breit in die Fugen der Zeit dehnt, in der wir leicht hindümpeln, in die sich unsere Glieder hineinrecken, in der wir uns ineinander verschränken, in der wir beieinander ruhen, in der wir einander die Köpfe auf die Flanken legen, in der deine Zöpfe mich umschlingen, in der dein Blick mich wärmt. Es gibt nur diesen einen Sommer, nur diesen. Zwei keimblättrig legst du uns, galant dein Haar hinter die Ohren, streichst uns grünäugig, selbstvergessen, fingerkuppig über die Lippen, schiebst die Schnute vor und denkst nach, bevor du eine neue Idee gebierst. Dreistufig ist dein Plan, mit dem du Circe aus deinem Paradies vertreibst, damit sie selbst ihr Brot sich verdiene, Moskitonetz bewährt. Viervierteltaktik schlägt dein Herz aus Chlorophyll. Synkop stolpert es über Stock und Stein, bricht dir nur nicht Bein und Eisen, dass du schwörst im Überschwang. Fünfstrahlig blühst du auf, reckst deine duftenden Tentakel nach allem, was da summt und brummt, lockst klebrig an, damit voll Wonne an dir sterben kann, die Hoffnung, damit sie wirklich sei. Sechs Nächte schichtest du aufeinander, dazwischen presst du die Nachtfalter, die dich umschwirren, hebst sie auf für schlechtere Tage. Ihr Flügelstaub vermengt sich mit dem deinen, ihr weht ins kühlende Schwarz. So ist's gut.